Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Rüdersdorf. Das im Jahr 1983 erbaute Gebäude wurde 2012 saniert. Das Haus verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 229.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.